Das Beste aus der Natur für Ihren Wellensittich, Papagei und Co. Landpartie. 100% Naturgenuss. Landpartie. Das sind reichhaltige Vogelfuttermischungen aus köstlichen Körnern und hochwertigen Saaten. Als Hauptfutter Einzelsaaten, Eifutter zur Stärkung und Aufzucht und in Form leckerer Snacks. Mit Vitaminen, Mineralien und lebenswichtigen Nährstoffen. Perfekt auf die individuellen Bedürfnisse Ihrer Lieblinge abgestimmt. Die Landpartie-Produkte sind made in Germany, schonend verarbeitet, ohne künstliche Farbstoffe und Geschmacksverstärker, ohne Gentechnik und Konservierungsmittel hergestellt. Für Gesundheit, Schönheit und Vitalität. Landpartie. 100% Naturgenuss.